Lasciatemi cantare perché ne sono fiero. Io sono un italiano vero. Un italiano vero. Hallo, guten Morgen, da ist Pietro. Heute machen wir wieder eine andere Spezialität. Bolognese, nicht so normale Bolognese, es ist ein bisschen Knoblauch, Zwiebeln und dann machen sie acht Fleisch rein und ist fertig. Nein, das so habe ich nicht gern. Bei mir muss schmecken. Mache ich am Schluss, nicht am Schluss, sofort auch noch vier, fünf Scheiben Karotten, noch ein ganz kleines Stück Schnitten und dann mache ich noch ein, zwei Finger rote Wein drin. Also einander schmecken. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente. Ich brauche mehr Zeit zum Parat machen als zum Kochen. Viele Mal, wo sind wir rausgekommen vom Diskothek, am 2, halb 3, sind wir zu ihm oder zu mir gekommen, etwas kochen, Teigwaren ganz schnell mit Tomatensauce. Das haben wir auch gegessen. Weißt, und das ist gegangen nachher bis am 4 Uhr am Morgen. Ja, das ist gut. Aber heute, das ist um. Mit den Jungen von heute, das ist, die von heute ganz unsere Schuhe putzen. Denke nur am Trinken, besoffen und nie etwas speziell machen mit den Kollegen. Nie. Wo gegangen sie im Restaurant? Ja, das ist Restaurant bei mir. Wir machen Restaurant. So. Piano piano. Lasciatemi cantare. Ich habe guten Namen hier. Jede Disco. Bar Rouge, überall. Früher. Ja, alle Discos bin ich gegangen. Aber jetzt? Ich sage nicht, tanze immer mit einem. Ich tanze mit allen. Und dann hast du Ruhe mit allen. Ohne Problem. So habe ich auch noch Franzosen gelernt. 25 Jahre, wo bin ich im Disco gegangen. Maintenant, je prépare de l'ail, des oignons, des tomates sauce et après je fais de bolognaise, de bon bolognaise. Das ist Rinderfleisch, kein Schwein. Ich esse nicht so gern. Ich habe guten Magen, aber ich will nur Rind und Kalbs und Poulet. Das ist immer gut. Allora, jetzt haben wir schon Salz. Pieni di malinconia. Buongiorno Dio. Gut jetzt. Da muss ich noch machen. Noch ein paar. Kann alles tanzen. Viele sagen, ah, bist du in der Schule gewesen? Geh tanzen? Nein. Hast du tanzen gelernt? Nein. Im Diskothek habe ich das gelernt. Allein. Wegen dem alle Frauen wollen Rock'n'Roll mit mir tanzen. So, jetzt muss Karotte rein. Ah, habe ich schon 2 Jahre nicht mehr getanzt. Jetzt muss ich hier auseinandergehen. Oh sole mio, stai in fronte a te, ma è nato sole, stai in fronte a te. Oh sole mio, stai in fronte a te, stai in fronte a te. So, et voilà. So. Ein Finger. Das ist gut. Das nehme ich. Das ist gut. Ich habe nicht so viel Wein, aber besser ganz wenig, muss nur Geschmack gehen, nicht zu viel. Ist gut. Aber noch 25 Jahre will ich noch leben. Leute sagen, verlangst du nicht? Nein, nein. Ich verlange, was richtig ist. Bis wenn die Gesundheit gut ist. Hoffe, wir bleiben so bis 90, 95. Das ist das Beste, was es gibt. Das mache ich erst am Schluss. Warum, wenn es zu viel gekocht ist? Basilikum ist nicht gut, wenn es zu viel gekocht ist. Und dann hat er keinen Geschmack vom Basilikum im Soße rein. Aber so, Jetzt muss ich nur ganz wenig rühren und dann ist gut. Wenn das nachher beim Teigware oben drauf geht, mit dem Hackfleisch zusammen, dann schmeckt das Basilikum frisch ist und innen ist. So. Ja, ist gut, ganz gut. Ja, gut dick, das ist richtig. Das muss da bleiben. Bitte Löffel, sonst ist das ist ein Wasser, das kannst du nachher in die Toilette hineingehen. Rein. So. Jetzt, fertig. Et voilà. Ist gut.